Ich bin der Polster-Toni. Zu meinem Glück fehlt mir noch eine Polster-Froni. Pass mal auf. Wenn du mit mir auf den 8000er willst, ohne Sauerstoff, dich für Paragliding interessierst, für Houserunning und Bienenzucht, hast du bei mir ausgeschissen, klar? Gebachtet habe ich bereits eine Tankstelle für alle Fälle. Widmung an eine potenzielle Herrin. Wenn ihn brunscht und der Gebenheit noch in dir wohnt und Heiterkeit, du Lust auf geile Spiele hast, dann bind mich fest an deinen Mast. Ich hätte noch ein bisschen Gras zu verkaufen. Kommt doch mit, da gibt es Sprit. Du kannst mich treten oder schlagen, mir schlägt gar nichts auf meinen Schwabenmagen. Ich habe auch noch einen Nagelzwicker, also falls irgendjemand. Falls dir das als Sicherheit nicht reicht, meine Zapfsäule. Ist eh geeicht. Ich bin ein geiler Bock.